Sef, ich muss sagen, heute war ein sehr merkwürdiger Tag. Ja. Ich musste mein Bier heute in so einen Tante-Emma-Laden kaufen. Teurer, hä? Ja, das ist es ja gewesen. Jetzt kommt meine Story, pass auf. Naja, also ich war in den Laden drin, hab mir dort 10 Bier genommen. Mhm. Und dadurch, dass das teuer war, fehlten mir 5 Cent. Ich wollte aber kein Bier zurücktun, bin ich einfach abgehauen. Hast du dir geklaut oder was? Kann man so sagen, ne? Da bin ich dann halt losgerannt und die hat irgendwas auf Lateinisch oder Englisch. Oder Marsianisch, ich weiß nicht, irgendeine Sprache war es, hat die irgendwas hinterher geplärrt. Mhm. Als ich mich rumgedreht habe, war das Haus weg. Das muss ein Raketenhaus gewesen sein. Als wäre das Haus nicht da gewesen. Das ist krass. Ja. Hat auch noch nicht, ja? Das ist komisch. Aber die Sprache, die geht mir nicht aus dem Kopf. Das muss bayerisch gewesen sein. Mhm. Ich laufe jetzt einfach mal Frust weg hier. Ja, klar. Vergesse ich's alles und dann ist gut. Das ist schön. Na dann, auf Tante Emma, hä? Auf Tante Emma. Da ist wohl meine Flasche geflogen. Wow. Oh, das weh? Ja. Also, ne. Na dann auf Ex, hä? Auf Ex. Ja. Auf Tante Emma. Das ist ja schöne Wetter. Hä? So toll war die nun auch nicht. Prost. Wenn du meinst. Sag mal, war mein Bier nicht eigentlich gerade alle? Wieso, ist doch dein erstes. Komisch. Da ist aber mal eine Flasche geflogen. Hey, ihr wird nicht gehauen. Penner. Gut geblockt, hä? War wie ein Reflex. Da habe ich dich ja vom Schlimmsten bewahrt, hä? Dankeschön dafür, hä? Bitte. Auf Ex, Wolf, hä? Auf Ex. Auf Ex? Ah! Auf Tante Emma. Ja, wollte ich gerade sagen. Weil das ist jetzt schon das zweite Mal, dass mein Bier alle war und jetzt ist es voll. Ne, ist dein erstes Mal. Irgendwas geht hier nicht mit rechten Dingen zu. Ich wette mit dir, du riechst gleich vor der Fresse. Von dir oder was? Na, pass auf. Der ist über meine Flasche geflogen. Ich weiß. Oh. Und das weh. Ja. Weißt du. Wenn das weh ist, warum hast du das nicht gemacht? Du hast es verdient. Auf Ex. Auf Ex. Auf Tante Emma. Woher weißt du das? Wollte ich gerade sagen. Das stimmt. Warum ist denn das so? Ey! Der würde jetzt über die Flasche fliegen, weil ich bin nicht warm. Stopp, stopp, da ist eine Flasche. Dankeschön. Jetzt ist über deine Zähne geflogen. Ah, oh, Alter, hätte ich. Das dröhnt ein bisschen. Tut's weh? Ja. Oh, mein Bier ist bald alle. Oh, würde ich sagen, den letzten Schluck, den nehmen wir auf Ex, hä? No. Und danach gebe ich dir mein Bier. Ja. Auf Ex. Auf Ex. Nicht auf Tante Emma. Komm, wir tauschen mal das Bier. Schmeckt das denn? Ne, schmeckt mir nicht. Josef, kommt der immer? Nö, ja? Schön gehen. Das ist gut, das ist gut, das gefällt mir. Wer soll denn kommen? Was? Was? Nö, ich dachte auf dir. Ah, schön.
Oh, ist klar, alle. Ist gut. Urbex. Oh nee, es hat nicht geklappt. Nee? Auf dann, der Emma. Nee. Mensch, Ferry, du bist so immer noch bei deinem ersten Bier. Ich weiß. Ich habe mittlerweile schon... Das 12. Ja, kann sein. Ja. Aber Sef, du wirst mir nicht glauben, wenn ich das jetzt erzähle. Immer wenn ich mein Bier alle trinke, fängt der ganze Scheiß von vorne an. Ich glaube, die in dem Tante-Emma-Laden hat mich verflucht. Ich glaube, das war ein Schimumbum. Die Zigeunerin? Nein, ein Schimumbum. Bist du besoffen? Schön wär's. Ich kann trinken, wie ich will, ich wär nicht besoffen. Wenn das Bier alle ist, ist alles vorbei. Es fängt von vorne an. Scheiße.